Orchidee. So, jetzt sieht es schon viel lebendiger aus, findet ihr nicht auch? Nicht gut, nachher euch verstehen. Gut. Den kann man jetzt eigentlich mit dem Fertilizer das da auch machen. Oh, cool. Yeah. Hab ich nicht gewusst. Ja, machen wir das mal da kurz. Es gibt da nur Zweierbäume, hä? Ah nein, da gibt es auch Dreierbäume. So. Gut. Dann tun wir da mal noch ein bisschen an. Und da tun wir auch noch ein bisschen an. Die kommt weg, die können wir da ansetzen. Dann können wir Ruhe säckeln. Und unsere Bambuslabs holen. Das können wir noch finden. Oh. Mampf, Frosch bei fein. Das ist jeden Tag zum Morgen. Mampf. Das ist außergewöhnlich fein. Gut. Dann das brauchen wir. Und Glas brauchen wir nicht. Und das brauchen wir. Brauchen wir das? Nein, das brauchen wir nicht. Das kommt da hin. Was könnte man noch brauchen? Von da irgendetwas? Nein, nicht. Dann haben wir da sicher ein paar Seeds. Da haben wir ein Zuckerrohr. Kein Seeds, doch 6. Oho, 6. Sehr gut. Ah doch, das brauchen wir. Egal. Dann brauchen wir noch einen Kübel oder zwei. Da. Nehmen wir ein bisschen mit. Gut. Ich hoffe, jetzt müssen wir nicht mehr runtersäckeln. Es sieht schon viel lebendiger aus, nicht? Nicht. Egal. Das habe ich herausgefunden, dass man das kann. Da bin ich voll stolz auf mich. Ich weiss nicht, ob wir das schon letztes Mal herausgefunden haben, aber jetzt jedenfalls ist offiziell, dass wir das herausgefunden haben. Hä, wo ist jetzt... Ah, da. Ich habe schon gemeint, die Workbench sei uns davon gelaufen. Das hätte ich dann voll daneben gefunden von dieser bösen Workbench. So. Da. Nein, nicht da. Oder da, doch da. Ja, nicht da, nein, nicht da. Da. Und da. Dort nicht. Aber sagen wir da. Nein, nicht da. Böse Fackel da. Das ist jetzt vielleicht nicht in der Mitte, aber das ist eigentlich uns ziemlich gleich. Komm jetzt! Du, sag mal, was ist los? Wieso läuft der jetzt rückwärts? Hä? So. Hey, jetzt ist er einfach, ohne dass ich irgendetwas gedrückt habe, ist er rückwärts gelaufen, mein böser Charakter. Das haben wir also nicht gern, so etwas. Nein, ohne Scheiß jetzt im Fall. Also wir haben ohne Scheiß das nicht gern und er ist ohne Scheiß rückwärts gelaufen, das meine ich. Da. Oh! Getroffen. So. Wir brauchen die Working Bench. Eigentlich könnten wir die. Komm, Workbench, mitkommen. Könnten wir die Working Bench eigentlich da anstellen. Und die Truhe könnten wir da anstellen. Und dann tun wir den Boden mal rausreißen. In unserem coolen Hütli. Es gibt dann so unsere Gartenresidenz. Die, die sicher voll der Rocker wird. Also sehr wahrscheinlich ja nicht, aber mal provisorisch nennen sie jetzt Rockerresidenz. Nein, voll nicht. So, dann brauchen wir da mal noch kurz ein paar mehr von denen. Ich hoffe jetzt, ich habe nicht schon wieder zu viel gemacht, aber sowieso. Das wird sowieso der Fall sein. So. Dann denke ich, wir da noch eins raus. Ja, nicht so. Okay, nein, ich habe nicht zu viel gemacht. 1, 2, 3, 4, 5. Dann braucht es dann 6. Und auf dieser Seite braucht es 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 5 und 6. Das gibt 7 und 6 gibt 13 und 5 sind 18. Geht sogar auf. 2, 2. Wieso bin ich nur so doof? Das regt mir jetzt gerade auf. Wenn wir da noch schnell raussickeln. Ja, nicht. Mal. Wir sind da im Moment sehr effizient, was das Bauen angeht. Wir machen fast keine, also nein, was die Zeit angeht, wir machen fast keine Baufehler, also vor allem ich nicht. Und sind da voll im Time. He? Okay, mich um einen verrechnet. Ja, in die Ecke halt. Skandal, ich hätte mich um einen verrechnet. Ist nicht gut. Machen wir da mal noch 6 von denen, oder? Die können wir mitnehmen. Und dann tun wir zum Beispiel da einen an. Und da einen an. Und es ist mir völlig gleich, wenn es jetzt da unsymmetrisch ist. Ich kann auch da einen an tun. Und da auch. Nein, voll nicht. Da. Und da auch. Nicht. Gut, nein, nicht da. Das ist ein Scheissdreck. Da. Einfach nicht. Keine Ahnung wo. Da. Nein, die geben viel zu wenig Licht. Ich sollte da noch ein paar Fackeln tun. Also da am Boden tun wir jetzt Fackeln. Weil die geben mir ein bisschen zu wenig Licht. Du kommst auch mit. Gut. Nehmen wir da wieder das 64er Stack Fackeln. Brauchst du auch mal wieder, oder? Und dann nehmen wir das da. Und dann das Dach fertig machen. 3 zu wenig. So. So. Das ist gut. Perfetto. Und dann machen wir da noch kurz keine Ruhe, weil wir haben zu wenig. So cool. Ganz Skelett. Schau da. Autsch! Ich gebe dir jetzt eins auf die Nase. Schau. Ja, da kommst du nicht über, merkst du es. Schau, jetzt kommt es mir dann anzäckeln. Musst nur schauen. Wie dumm ist das? Oh, da jetzt eins. Ja, ist herziges. Es ist kaputt gegangen. Kaputt gegangen. Gestäpselt. Umgebracht durch das Mordon Bleu. Nein, voll nicht. Das war jetzt gerade so ein kombinierter Witz, den ganz sicher niemand begriffen hat. Ey, jetzt. Nein, ich will ins Bett. Ja, jetzt geht's. Ich will ins Bett liegen. Nein. Irgendwie geht das irgendwie nicht ganz mit diesen Slaps da. Das muss dann der Notch mal ein bisschen verbessern. Gut. Da hinten sind wir irgendwie auch nie. Da hinten gibt es ja nichts zu gaffen. Dort ist nur Scheissdreck. Dann da kommt das hier. Und die Farm haben wir jetzt immer noch nicht gemacht. Genau, der da kommt noch da rein. Und der kommt auch da rein. Und der kommt da rein. Genau, und ich entschuldige mich für irgendwelche Nebengeräusche, falls es welche hat. Das hat es ganz sicher. Eben das tue ich ja nicht absichtlich. Ich glaube, da tun wir noch ein bisschen Erde rein. Also das ist ja... Ist halt, oder? Habe ich schon hundertmal erklärt, warum das ist, wenn man da Familie hat und Hintergrundgeräusche hat. Aber damit kann man leben, denke ich. Also hoffe ich jedenfalls. Hoffe ich auch für euch, weil sonst müsst ihr ja sterben, wenn ihr das Video schaut. Das will ja niemand, oder? Nein, ich sterbe jetzt, weil ich ein Hintergrundgeräusch höre. Ich krepiere jetzt voll am Strassenrand. Ja. So, das war ein Beispiel von Krepieren am Strassenrand, genau. Haben es voll begriffen. Dann kommt da noch Eine Workbench. Oh, Errungenschaft erzielt. Eine Workbench haben wir gemacht, oder? Das ist Weltklasse, wie wir da das machen. Sehen die das auch so? Oh nein, es hat Fisch. Es hat Fisch. Ich habe schon Angst gehabt, dass es keinen hat. Gut, dann machen wir dort oben mal schnell das unendlich es. Ja genau, das unendliches Wasserbecken. Und das machen wir. Wo machen wir das? Dort, wo nachher unsere Weizenfarm ankommt. Und unsere Weizenfarm kommt nachher da nicht, denke ich. Da muss auch die Fackel noch etwas anders an. So, tut mir leid, dass ich jetzt da so kleine Dreischüsse anfüge, aber es ist eine kleine Info, das solltet ihr vielleicht wissen, das ist vom 9. bis zum 13. Juli habe ich ein Klassenlager, da kann ich nicht, also währenddem kann ich logischerweise keine Videos hochladen. Und auch, jetzt sind dann Sommerferien und es gibt halt Zeiten, da bin ich in den Ferien und da kann ich halt nicht meinen riesen fetten PC mitnehmen, oder? Dann kann ich halt keine Videos hochladen und ich hoffe, ja, das ist nicht allzu weiter schlimm und dass ihr da dranbleibt da bei mir, das wär geil. Ich danke noch vielmals die, die meine Videos schauen. Ich danke euch für die Abos, die ihr mir gebt. Ich danke euch für die Kommentare, die ihr postet. Ja, und eben, ich hoffe, dass das nicht allzu weiter schlimm ist, dass da mal eine Woche keine Videos gibt. Das ist halt auch mal das, so Ferien und so, oder? Und ja, dann sehen wir uns in unserem oder meinem oder Karl und meinem nächsten Video. Bis dann, ciao zusammen.